HighPoint, ein auf Wasserstoff-Brennstoffzellenflugzeuge spezialisiertes Unternehmen, hat einen Vertrag mit Goyo Taylor Laboratories, einem Unternehmen für Luft- und Raumfahrttechnik, abgeschlossen. Der Deal wird es HighPoint ermöglichen, die ultraleichten Carbontanks von GTL in seine Flugzeugdesigns zu integrieren. HighPoint wird die ultraleichten GTL-Carbontanks in seinen Wasserstoffflugzeugkonstruktionen verwenden, was darauf hindeutet, dass die Kombination den Flugzeugen eine erhebliche Reichweitensteigerung verleihen könnte, bis zu dem Punkt, an dem sie aktuelle konventionelle Flugzeuge hinter sich lassen werden. Dies könnte einen wesentlichen Unterschied in der Dekarbonisierung der Luft- und Raumfahrtindustrie darstellen. Der Grund ist, dass GTL die H2-Rotation auf 50% setzt. Das ist das Gewicht des gespeicherten Kraftstoffs im Vergleich zum Gewicht des gesamten Systems. 50% sind bis zu 10-mal höher als bei herkömmlichen Kraftstofftanks. Infolgedessen erwarten HighPoint und GTL, dass die Tanks bis zu 10-mal so viel flüssiges H2 aufnehmen können, ohne die Flugzeuge schwerer zu machen, als sie bereits sind. Diese leichteren Brennstoffzellenflugzeugkonstruktionen könnten Wasserstoff für den Einsatz in der Luft- und Raumfahrt weitaus praktischer machen. GTL hat Verträge mit der NASA und der US Air Force. Es wies darauf hin, dass das Gewicht des BHL-Cryotanks etwa 12 Kilogramm beträgt und mehr als 150 Kilogramm flüssiges H2 enthalten kann. Ähnlich wie die Kohlefaser, die in Rennrädern verwendet wird, verleiht unsere Carbon-Komposite-Technologie Festigkeit und Haltbarkeit und reduziert gleichzeitig das Gewicht erheblich, sagte Paul Gloyer, Präsident und CEO von GTL. Gewichtsreduzierung ist der wichtigste Faktor, um Flugreisen über längere Strecken mit weniger Zwischenstopps zum Auftanken zu ermöglichen, fügte Dr. Alex Ivanenko, Gründer und CEO von HighPoint, hinzu. Durch die Reduzierung der Anzahl der erforderlichen Stopps bedeutet dies auch, dass der Preis für das Fliegen mit H2-Antrieb einen Punkt erreichen wird, an dem es günstiger ist als die Verwendung von Kerosin. Nach Schätzungen von HighPoint könnte ein mit GTL-Tanktechnologie ausgestattetes Wasserstoffflugzeug eine Reichweite erreichen, die bis zu 4-mal größer ist als die eines ähnlichen Flugzeugs, das konventionellen Flugbenzin verwendet. Wenn dies der Fall ist, würde dies die Kosten der Betriebskosten um etwa 50% auf einer $1 pro Passagiermeile-Basis senken. Vielen Dank, dass Sie sich für Hydrogen Fuel News.com entschieden haben. Verpassen Sie nicht Ihren kostenlosen Zugang zu unserem exklusiven E-Book, melden Sie sich noch heute an. Folgen Sie dieser Geschichte und mehr auf HFN.